Ja, ich bin wirklich tief bewegt, was letzte Woche wir im Intensiv alles erlebt haben. Viele von euch sind zu alt oder haben nicht dabei sein. Nebst dem, was Gott gewirkt hat, könnt ihr euch ja vorstellen, so ein Jugendcamp. 250 Jugendliche aus der ganzen Schweiz. Nicht nur Gott ist im Mittelpunkt gestanden, sondern auch ein bisschen unsere Hormone, oder? Könnt ihr euch das vorstellen? Plötzlich siehst du eine hübsche Frau aus Burgdorf. Der sieht so gut aus Basel. Und es gibt kaum eine Woche, wo so viel auch über das geredet wird. Nicht direkt natürlich, aber so, ich bin so geschult als Jugendpass, oder, dass ich die Blicke gesehen habe und so. Du, ich nehme an, manch einer ist mit einer neuen Nummer heimgegangen. Vielleicht bist du nicht mehr 20 und deine Hormone gehen durch die Decke, aber ich bin überzeugt, dass Beziehungsfragen vielleicht die tiefsten Fragen sind, die uns ganz tief beschäftigen und wir mit uns mittragen. Wir zeigen sie meistens nicht so gegen aussen. Aber es könnte ja sein, dass du verheiratet bist, aber tief in deinem Inneren denkst, wäre ich doch nur Single geblieben. Oder du bist Single und sagst, mein Lebensziel ist, der eine Partner zu finden. Und das Gefühl, deine ganze Welt dreht sich um das. Vielleicht hast du deinen Ehepartner verloren und die Trauer und der Schmerz bestimmt dein Leben. Ich kann mir gut vorstellen, dass so Fragen diejenigen sind, die sich ändern mit der Zeit von unserem Leben, aber immer präsent bleiben. Und so ist es auch ganz viele Leute in Korinth gegangen, in dieser Stadt, wo den Brief bekommen haben, von Paulus, der erste Korintherbrief, den wir miteinander anschauen. Und besonders die Unverheirateten dort haben ganz viele Fragen gehabt. Und sie haben dem Paulus die Fragen gestellt und der Paulus hat ihnen geantwortet. Und der Bibeltext, den wir miteinander lesen, ist die Antwort von Paulus auf die vielen Fragen von den Unverheirateten. Wenn du jetzt aber schon verheiratet oder geschieden oder verwitwet bist, keine Sorge, wirklich ganz viel Bibeltext redet für uns alle. Es ist eine echte Challenge, der Bibeltext. Wir müssen den Kopf beieinander haben heute. Darum, es ist ein längerer Abschnitt. Wir lesen aus dem 1. Korinther 7 ab Vers 25 bis 40. 1. Korinther 7, Vers 25 bis 40. Für die Unverheirateten hat mir der Herr keine ausdrückliche Anweisung gegeben. Aber weil der Herr mich in seiner Gnade zum Dienst berufen hat, sind meine Worte vertrauenswürdig. Darum möchte ich euch meine Meinung sagen. Wenn ich daran denke, in welcher schweren Zeit wir leben, scheint es mir das Beste zu sein, wenn man unverheiratet bleibt. Hast du dich allerdings schon an eine Frau gebunden, dann sollst du diese Bindung nicht lösen. Bist du aber noch frei, dann suche nicht nach einer Frau. Wenn du heiratest, begehst du jedoch keine Sünde. Das gilt für Männer wie für Frauen. Nur werdet ihr als Verheiratete besonderen Belastungen ausgesetzt sein und das würde ich euch gern ersparen. Dann ein paar Worte für alle Verheirateten. Wer von euch ist verheiratet? Also, das ist für euch. Denn eins steht fest, Brüder und Schwestern, wir haben nicht mehr viel Zeit. Deshalb soll von nun an für die Verheirateten ihr Partner nicht das Wichtigste im Leben sein. Wer weint, soll sich von seiner Trauer nicht gefangen nehmen lassen. Und wer sich freut, lasse sich dadurch nicht vom Wesentlichen abbringen. Wenn ihr etwas kauft, betrachtet es so, als könntet ihr es nicht behalten. Verliert euch nicht an diese Welt, auch wenn ihr in ihr lebt. Denn diese Welt mit allem, was sie zu bieten hat, wird bald vergehen. Dann wieder ein Abschnitt an uns alle. Ich möchte euch unbelastet und ohne Sorgen wissen. Wer unverheiratet ist, kann sich uneingeschränkt darum kümmern, wie es dem Herrn gefällt. Ist aber jemand verheiratet, so kümmert er sich um viele Dinge des täglichen Lebens und will seiner Frau gefallen. Darum ist seine Aufmerksamkeit geteilt. Eine unverheiratete Frau sorgt sich uneingeschränkt darum, mit Leib und Seele für den Herrn da zu sein. Aber eine verheiratete Frau sorgt sich um menschliche Belange und will ihrem Mann gefallen. Ich sage dies alles nicht, um euch durch irgendwelche Vorschriften einzuengen, sondern um euch zu helfen. Ich möchte, dass ihr ein vorbildliches Leben führt und unbeirrt nur das eine Ziel verfolgt, dem Herrn zu dienen. Denn an alle, die vielleicht irgendwann gern würden heiraten,
Wenn aber jemand meint, es sei Unrecht gegenüber seiner Verlobten, sie nicht zu heiraten, und wenn sein Verlangen zu ihr zu stark ist, soll er tun, was er für richtig hält. Die beiden können heiraten. Es ist keine Sünde. Wer aber die innere Bereitschaft und Kraft zur Ehelosigkeit aufbringt, wer sich selbst beherrschen kann und fest entschlossen ist, nicht zu heiraten, der tut gut daran. Wer also seine Verlobte heiratet, der handelt richtig. Wer sie nicht heiratet, handelt besser. Ihr merkt, das ist toughes Zeugs, oder, heute? Und zuletzt noch ein kleiner Abschnitt für alle Geschiedenen und Verwitweten. Solange ein Mann lebt, ist seine Frau an ihn gebunden. Wenn er aber stirbt, darf sie wieder heiraten, wenn sie will. Nur sollte sie darauf achten, dass der neue Ehemann wie sie dem Herrn gehört. Allerdings ist sie besser dran, wenn sie allein bleibt und nicht noch einmal heiratet. Dies ist kein Befehl, sondern meine Meinung, doch ich habe schließlich auch Gottes Geist empfangen. Also vielleicht hast du nicht ganz alles gecheckt oder bist mitgekommen, aber eins steht fest, der Paulus findet es besser, wenn man nicht heiratet. Sein Geheimnis ist offen, es ist gut, wenn du Single bist. Vielleicht zu mir, alle die mich nicht kennen, ich bin verheiratet mit der Rebecca seit 7 Jahren, wir haben einen kleinen Bub. Darum, wenn ich über Single-Sein rede, ich weiss, es ist nicht auf Augenhöhe, ich bin aber 27 Jahre Single gewesen, darum ein bisschen verstehe ich es, aber gleich so als Disclaimer zum Anfang. Was der Paulus da sagt, es ist nicht eine Offenbarung vom Himmel. Er sagt es ganz am Anfang und ganz am Schluss, aber es ist seine Meinung, es ist sein Rat. Darum, wir wollen das ernst nehmen. Er ist immerhin Apostel Paulus. Er hat Gottes Geist bekommen und es ist Gottes Wort. Darum, ich glaube, wir können alle ganz, ganz viel lernen davon. Weil heute würden ganz wenige Leute die Meinung von Paulus teilen. Man hat in Deutschland eine grosse Umfrage gemacht unter christlichen Singles und nur 0,7% von allen christlichen Singles in Deutschland sagen, dass es besser ist, zum ehelos leben als verheiratet. Und nur 4% der Singles sagen, dass sie dazu berufen sind, zum Single zu sein. Also der Paulus wäre einer von diesen 0,7% heute, der genau die Meinung vertritt. Warum meint er jetzt mit so großer Überzeugung, dass es besser ist, zum Single zu sein, wie verheiratet zu sein? 3 Gründe dafür. Grund Nummer 1 lesen wir im Vers 26. Wenn ich daran denke, in welcher schweren Zeit dass wir leben, scheint es mir das Beste, wenn man unverheiratet bleibt. Offensichtlich hat der Paulus in einer schweren Zeit gelebt. Und er schreibt den Brief von Ephesus aus und hat selber mit grossen Schwierigkeiten zu kämpfen gehabt. Er schreibt später, dass er fast am Leben verzweifelt ist. Es hat so einen Silberschmied gehabt, Demetrius, und weil der Paulus predigt hat, hey, alle Götzenfiguren sind nur von Hand gemacht und gar keine echten Götzen, hat er sein Geschäft vielleicht müssen einstellen, hat sich auf jeden Fall bedroht gefühlt und hat die ganze Stadt aufgewiegelt, zum Rufen, gross ist die Artemis von Ephesus. Und Paulus wollte zu der Menge reden, aber die anderen Christen haben ihn davon abgehalten, weil sie Angst hatten, dass er sterben würde. Paulus hat also in der Situation, wo er den Brief geschrieben hat, so eine, würde ich sagen, vielleicht wirtschaftlich motivierte Verfolgung erlebt. Aber er hat auch an anderen Orten, wo er gereist hat, erlebt, wie die Römer den Druck auf die Christen und auf die Juden immer größer gemacht haben. Und der Paulus sollte Recht bekommen. 15 Jahre später etwa ist Jerusalem, so, man könnte sagen, die Mutterkirche von den Christen, unter grosse Bedrängnis gekommen. Der Kaiser Titus hat die ganze Stadt eingekesselt und belagert, um die ganze Bevölkerung auszuhungern. Zeitgenössische Berichte, zum Beispiel der Flavius Josephus, sie schreiben, dass es fürchterliche Zustände sind in dieser Stadt, dass die Leute sich gegenseitig umgebracht haben, zum Essen zu kommen und dass Hunderttausende Leute gestorben sind. Und wir müssen uns vorstellen, für Ehepaare, für Familien, ist das also wirklich eine schwere Zeit gewesen. Und ich kann mir vorstellen, dass nach dieser Zeit der Paulus manch einem Christ, der aus Jerusalem geflüchtet ist, innerlich gedacht hat, ich habe es dir doch gesagt.
Ganz Jerusalem ist im Erdboden gesetzt worden. Man hat es in Brand gesetzt. Es ist nur ein kleiner Teil von der Tempelmauer ist bestehen geblieben. Das ist das, was wir heute als Klagemauer kennen in Jerusalem. Und ich kann das verstehen, dass Paulus mit so einem pastoralen Herz, auch mit einem Bewusstsein für die Zeit, wo er drin lebt, sagt, hey, unter diesen Umständen ist Ehe und auch Familie eine Bürde. Ich sage bewusst Ehe und Familie, weil damals hat es noch keine Verhütung gegeben. Das heisst, Ehe rechnest damit, dass auch eine Familie daraus entsteht. Und er schreibt ja, dass sie unbelastet und ohne Sorgen sollen ziehen. Und unter diesen Umständen, unter den Umständen von einem drohenden Krieg, kannst du wirklich weniger Sorge haben, wenn du nicht heiratest. Also das leuchtet mir ein. Grund Nummer 2, warum es gut ist, ein Single zu sein, sind besondere Belastungen und eine geteilte Aufmerksamkeit der Verheirateten. Vers 28 schreibt er, nur werdet ihr als Verheiratete besonderen Belastungen ausgesetzt sein und das würde ich euch gern ersparen. Also ein Ehe haben, Kind haben, bringt besondere Belastungen mit sich, die du als Single nicht hast. Letzte Woche am Intensiv ist unser kleiner Bub, hat Fieber bekommen, ist krank geworden. Wir müssen in Notfall müssen. Das hätte ich alles nicht gehabt, wäre ich Single gewesen. Eine kleine Belastung, aber der Alltag ist voll von diesen Sachen, wo du absorbiert bist mit deiner Aufmerksamkeit, weil du einen Partner und Familie hast. Er schreibt im Vers 33, ist jemand verheiratet, so kümmert er sich um die vielen Dinge des täglichen Lebens und will seiner Frau gefallen. Darum ist seine Aufmerksamkeit geteilt. Also nebst dem Predigen letzte Woche ist in meinem Kopf geht um sich, wie kann ich Rebecca unterstützen, was machen wir wegen unserem Kleinen, müssen wir ins Spital gehen und die Aufmerksamkeit ist geteilt. Als Single hast du es nicht. Grund Nummer 3, warum es gut ist, ein Single zu sein, Freedom. Freedom. Momentan ist für mich Freiheit, wenn ich einfach mal in Ruhe duschen daheim. Die Zeit von so Uneingeschränktheit und Freiheit ist vorbei. Als Single bewegst du dich da in einer anderen Kategorie von Freiheit. Der Paulus schreibt, wer unverheiratet ist, kann sich uneingeschränkt darum kümmern, Gott zu gefallen. Manchmal sage ich unseren jungen Ehepaar in der Ehevorbereitung, Ehe löst kein Problem, sondern es multipliziert sie einfach mal 2. Wenn du Single bist, dann hast du nur deine eigenen Probleme und nicht die noch von einem Partner auch. Du musst deine Termine nicht abstimmen mit einem Partner. Du kannst flexibel ab und zu sagen, wo du willst. Du kannst dein Geld ausgeben, wie du willst. Du musst dich nicht an ein gemeinsames Budget halten. Du musst auch nicht dich um die Charakterschwächen und psychische Probleme von deinem Partner kümmern. Als Single hast du garantiert eine Freiheit, die du verheiratet nachher nicht mehr hast. Jesus selber hat gesagt, es gibt Menschen, die sich von sich aus auf die Ehe verzichten, um sich ganz Gottes himmlischen Reich zur Verfügung zu stellen. Wer das checkt, der soll sich danach richten. Der Einfluss von dem, was Jesus da gesagt hat und von dem, was der Paulus geschrieben hat, in dieser Stelle, wo wir miteinander gelesen haben, die Kirchengeschichte, ist enorm gewesen. Wenn man so zurückschaut auf die letzten 2000 Jahre, haben die 2 Stellen eine riesige Rolle gespielt. Und es gibt unzählige Leute, die aufgrund von dem bewusst auf Ehe verzichtet haben, um sich einem Leben in der Diakonie, in der Mission, in der Kirche voll der Sache Gottes zu widmen. Auch das Zölibat der katholischen Kirche hat das als Grundlage. Und man darf nicht vergessen, Jesus selber war Single gewesen. Also Jesus hat diese Form gewählt. Wir dürfen auch nicht vergessen, dass es zu der Zeit vom Alten Testament und auch zu der Zeit von Jesus so etwas wie Single-Sein gar nicht gegeben hat. Jesus hat etwas Neues eingebracht, wie einen neuen Beziehungsstatus, einen Lebensstatus, den es vorher noch nicht gegeben hat. Jesus kommt und sagt, die Nachfolge von Jesus ist wichtiger als deine eigene Familie. Loyalität zu ihm ist wichtiger als Bindungen und Verpflichtungen, die du in der Familie hast. Er hat die damals geltenden Familienwerte mit dem über den Haufen geworfen. Und er hat Single-Sein als eine reale Lebensform eingeführt, die es vorher so noch gar nicht gegeben hat. Das ist wirklich crazy und revolutionär für diese Zeit.
Und was wir auf keinen Fall machen dürfen, ist einfach unsere Welt in der Schweiz, unsere historischen und kulturellen Umstände als normal anschauen und sagen, ja, was der Paulus da sagt, ist mega dumm. Oder es ist seine Meinung, ich habe eine andere Meinung dazu. Je nach historischer und gesellschaftlicher Situation kann Single sein ein ganz, ganz grosser Vorteil sein. Und der Paulus sieht die, hat die vor Augen und ratet darum auch den Unverheirateten in Korinth zum Single sein. Nochmal zusammengefasst, 3 Gründe, warum es gut ist zum Single sein. Es ist eine gegenwärtige Not, es ist eine besondere Belastung, es ist eine geteilte Aufmerksamkeit, wenn man verheiratet ist, und es ist einfach eine größere Freiheit. Darum, wenn du Single bist, es hat auch grosse Vorteile. Vielleicht siehst du nur den Nachteil davon oder sehnst dich im Herzen nach einem Partner, zu dem kommen wir noch. Das ist sehr verständlich, aber du darfst auch das Gute sehen und die Möglichkeiten und die Chancen, die du hast, die du sonst nicht hättest. Wir leben in einer ganz anderen Zeit wie der Paulus. Darum ist es schwer, das zu vergleichen. Aber der nächste Abschnitt zeigt uns etwas, wo ich glaube, für unsere Zeit, für unsere kulturellen Umstände eine absolut prophetische Message ist. Wir lesen das ab Vers 29. Denn eins steht fest, liebe Brüder und Schwestern, wir haben nicht mehr viel Zeit. Deshalb soll von nun an für die Verheirateten ihr Partner nicht das Wichtigste im Leben sein. Wer weint, soll sich von seiner Trauer nicht gefangen nehmen lassen, und wer sich freut, lasse sich dadurch nicht vom Wesentlichen abbringen. Wenn ihr etwas kauft, betrachtet es so, als könntet ihr es nicht behalten. Verliert euch nicht an diese Welt, auch wenn ihr darin lebt. Denn diese Welt mit allem, was sie zu bieten hat, wird bald vergehen. Wahrscheinlich hat es kaum je in der Geschichte von unserer Menschheit so eine Zeit gegeben von Wohlstand, wie wir das heute haben in der Schweiz. Und die Gefahr, dass wir uns an alle Versuchungen und auch Freude von dieser Welt verlieren, ist riesig. Sie ist riesig. Und was der Paulus da sagt, egal ob du verheiratet bist, ob du geschieden bist, verwitwet bist oder Single sein, bald schon werden wir sowieso alle unverheiratet sein. Weil alles, was wir haben, und zu dem gehören auch unsere Beziehungen, wird vergehen. Es ist irdisch und es ist vergänglich. Egal, ob du gerade dich freust, weil du geheiratet hast oder einen Partner gefunden hast, der dich liebt. Egal, ob du weinst und trauerst, weil du deinen Ehepartner verloren hast oder jemand in deiner Familie. All das da ist nur vergänglich und temporär. Auf uns wartet eine Ewigkeit, die viel bedeutender ist, wie alles, was wir da haben oder erleben. Und wir sollen als Christen ganz bewusst nicht die Erde als unser Zuhause sehen. Wir sind nur Durchreisende. Unsere Heimat ist im Himmel. Wir leben zwar in dieser Welt, aber wir sollen uns nicht an diese Welt verlieren. Es passiert doch so schnell. Und Sachen von dieser Welt werden wie zu unserem Lebensinhalt. Vielleicht ist es dein Eigenheim. Deine ganze Welt dreht sich um dein Zuhause, wo du pflegst, wo du renovierst, wo du aufbaust, wo du immer wieder neu einrichtest. Oder es kann deine Karriere sein, wo du so viel drin investierst, um irgendeinen Posten zu erreichen, ein Maß an Einfluss, das du möchtest in deiner Firma. Es kann auch dein Wohlstand sein, wo du sagst, ich lebe dafür, um das, was ich kann zu bewahren und zu vermehren. Es kann auch die Suche nach einem Ehepartner sein, wo deine ganzen Gedanken und Energie absorbiert, sodass sich alles nur darum dreht. Oder es wird deine Ehe selber, die zum Lebensinhalt wird. Und wir können uns so krass in diese Sachen hineinsteigern. Und der Paulus sagt, halt, das darf nicht sein. Das darf nicht sein. Gerade weil wir als Christen die Vergänglichkeit von diesen Sachen durchschauen, sollen wir so leben, als ob wir unseren Beziehungsstatus gar nicht hätten und all unser Besitz gar nicht wirklich an uns gehört. Was heißt das? Es heißt, dass selbst die Sachen, die für uns einen grossen Wert haben, für uns nicht das Wichtigste sind. Meine Ehefrau Rebecca, ich liebe sie von Herzen, aber sie darf nie das Wichtigste in meinem Leben sein. Es gibt etwas, das noch wichtiger ist, wie meine Ehe. Und zwar ist das die Nachfolge von Jesus.
ihm zu dienen, ist wichtiger wie meine Frau. Es heisst auch, dass dein materieller Besitz nicht siehst als etwas, wo dich daran klammern um jeden Preis, sondern Gott hat es dir gegeben und es gehört ihm. Das ist mein Portemonnaie. Du darfst nicht zu fest an dem hängen, was du hast. Wenn Jesus mir sagen würde, Joel, gib alles weg, was du hast, ich würde es machen. Ich wäre immer noch der gleiche. Es würde schon ein bisschen wehtun, aber es wäre ja nur mein Stolz oder mein Ego, das das Problem damit hat. Wenn du merkst, du hängst zu fest an Sachen, dann ist das heute eine Aufforderung, dass du realisierst, alles, was du hast, ist in Gottes Hand. Selbst deine Ehe, selbst dein Beziehungsstatus. Im Psalm 24 lesen wir, dem Herr gehört die ganze Welt und alles, was auf ihr lebt, auch du, auch dein Leben, alles ist in seiner Hand. Der Paulus schreibt im Vers 35, ich will, dass ihr ein vorbildliches Leben führt und nur das eine Ziel verfolgt, Gott, dem Herr, zu dienen. Gott zu dienen ist das eine, wo dein Lebensinhalt sein soll. Und mit dem meine ich nicht mal nur in der Kirche, du kannst auch in deiner Familie kannst du Gott dienen. In deiner Ehe kannst du Gott dienen, an deinem Arbeitsplatz kannst du Gott dienen. Aber wir sind uns einig, dass es Sachen gibt, egal ob Single, verheiratet oder in welchem Beziehungsstatus auch immer, wo man nicht damit Gott dienen, sondern einfach verschwendete Zeit und Energie ist. Es gibt Sachen, in die kannst du investieren, die lohnen sich für die Ewigkeit gar nicht. Und es gibt Sachen, wenn du dich in die investierst, hat es einen Wert für die Ewigkeit. Die Challenge, die Gottes Wort uns gibt, ist, glaube ich, für uns besonders herausfordernd, weil wir so viel haben. Wir müssen lernen, die Weltlichkeit und Vergänglichkeit von all dem zu durchschauen, was wir haben. Und dass wir alles, was wir haben, sehen als etwas, was aus Gottes Hand ist. In der Kirche, wo ich in London war, während dem Studium, dort hat es so eine Liturgie gegeben im Gottesdienst. Und immer, nachdem man Kollekte zusammengetragen hat, hat man auf Englisch gesagt, aus deiner Hand, Gott, haben wir bekommen und wir geben es dir wieder zurück. Und ich finde es eigentlich schön, dass man realisiert, auch das, was ich kann, ich gebe es Gott einfach zurück. Es ist nicht, ich bringe ein grosses Opfer und gebe es dir, Gott. Nein, er hat dir alles gegeben, was du hast. Und du gibst ihm das zurück, was sowieso ihm gehört. Der Hiob ist wahrscheinlich das grösste Vorbild, was das angeht. Er hat den Mindset gecheckt. Er schreibt im Hiob 1, Vers 21, nackt bin ich zur Welt gekommen und ich verlasse sie auch wieder nackt. Herr, du hast mir alles gegeben, du hast mir alles genommen, dich will ich preisen. Hey, wenn wir so leben würden, bei uns in der Schweiz, ich glaube, dass das Reich Gottes nochmal einen neuen Boost bekommen würde. Nochmal eine neue Dynamik annehmen, weil wir unser Herz nicht an die Sachen verlieren, die für die Ewigkeit keinen Wert haben. Die Frage, die Gott dir heute stellt, ist, gibt es etwas Irdisches, etwas Vergängliches, das für dich einfach viel zu wichtig geworden ist? Dreht sich deine ganze Welt drum und du bist eigentlich abhängig von dem einen Wort und sagst, ohne das könnte ich nicht mehr leben? Oder hängt dein Herz an Gott und du durchschaust die Vergänglichkeit von all dem, was du hast, bist dankbar dafür, aber du lebst von ganzem Herzen für Gott. Ich glaube, wir sind jetzt so am Punkt, wo wir realisieren können, wie gehe ich damit um, wenn meine irdischen Bedürfnisse nicht gestillt werden. Auch vielleicht meine körperlichen, eigenen Bedürfnisse. Unsere Gesellschaft sagt uns, dass unsere Bedürfnisse, auch unsere Gefühle fast schon über allem stehen. Mach auf das, was dein Herz dir sagt. Alles ist erlaubt, solange du tolerant bist mit anderen. Wenn du fühlst, wenn du plötzlich verliebt bist in jemand anderes, ja, dann gang deinen Gefühlen nach. Dein Partner ist austauschbar. Wenn er dich nicht glücklich macht, sucht er einen anderen. Das ist das, was unsere Gesellschaft uns direkt und implizit oft sagt. In frommen Kreisen, auch bei uns, kann auch der Druck riesig sein, dass du einen Ehepartner haben musst. Ohne einen Ehepartner fehlt dir etwas. Und dann gibt es so dumme Bilder, wie du bist so wie eine Pfanne ohne Deckel und so. Was sagt Gottes Wort dazu? Wie gehen wir mit dem um, wenn wir nicht zufrieden sind mit unserem eigenen Beziehungsstatus? Im Vers 36
und bis 38 lesen wir, wenn aber jemand meint, es sei Unrecht gegenüber seiner Verlobten, sie nicht zu heiraten, und wenn sein Verlangen zu ihr zu stark ist, so soll er tun, was er für richtig hält. Die beiden können heiraten, es ist keine Sünde. Wer aber die innere Bereitschaft und Kraft zur Ehelosigkeit aufbringt, wer sie selbst beherrschen kann und fest entschlossen ist, nicht zu heiraten, der tut gut daran. Wer also seine Verlobte heiratet, der handelt richtig. Wer sie nicht heiratet, handelt besser. Das ist wahrscheinlich der schwierigste Vers vom Ganzen. Also es gibt zwei mögliche Deutungen. Entweder, das ist das, was da in der Bibelübersetzung gewählt worden ist, geht es um Verlobte, die eigentlich heiraten wollen, aber aus irgendwelchen Gründen, vielleicht wegen der Meinung von Paulus, doch zögern zum Heiraten. Der Paulus ist klar und er sagt, hey, es ist besser zu heiraten, als von deinem Verlangen für einen Ehepartner verzehrt zu werden. Mit anderen Worten, auf Englisch gibt es so den Spruch, it is better to marry than to burn. Heiraten ist nicht eine Sünde, wieso auch immer, dass du das vielleicht meinen würdest. Heiraten ist gut und richtig. Er sagt, wer seine Verlobte heiratet, der handelt richtig. Wenn jetzt aber jemand 3 Kriterien erfüllt, wer die innere Bereitschaft zur Ehelosigkeit aufbringt, wer sich selber beherrschen kann und fest entschlossen ist, nicht zu heiraten, ein Single, der diese Kriterien erfüllt, der tut gut daran und wird glücklich ganz für Gott leben können, ohne sich selber als Opfer zu sehen von seinem Beziehungszustand. Ja, ich bin halt Single. Den Spruch gibt es nicht, wenn du die Kriterien erfüllst, weil du das gewählt hast. Wenn du die Kriterien erfüllst, dann sagt Paulus, handelst du besser, wenn du nicht heiraten tust. Man könnte den Vers 36 auch anders auslegen und verstehen, dass es an Väter geschrieben worden ist, weil sowohl in der jüdischen wie in der griechischen Kultur haben die Väter entschieden über die Ehe von ihren Töchtern. Und es könnte gut sein, dass da gemeint ist, dass Väter vielleicht meinen, es sei schändlich oder unehrenhaft für ihre Töchter nicht zu heiraten und er meint, sie müsse verheiraten, dann soll er sie verheiraten und soll sie lassen. Das könnte ja durchaus heute in anderem Kontext das Thema sein, nämlich wenn du Kinder hast, die einen Partner wählen, der nicht der Partner ist, den du dir gewünscht hättest. Wenn sie auf dich hören und die Kriterien erfüllen und Single bleiben, dann handelt es besser. Aber wenn sie sagen, nein, ich will das ist mein Wunsch, um die Person zu heiraten, dann handelt sie richtig und sündigen nicht und dann sollst du als Eltern das auch unterstützen. Also wenn ihr meint, das ist nie ein Thema, das ist ein Thema. Wir machen so viel Ehevorbereitung und das ist ein grosses Thema, auch heute noch. Und dann noch zuletzt ein Wort an alle Geschiedenen und Verwitweten. Solange ein Mann lebt, ist er an seine Frau gebunden. Wenn er aber stirbt, darf sie wieder heiraten, wen sie will. Sie soll aber darauf achten, dass der neue Ehemann wie sie Gott gehört. Allerdings ist sie besser dran, wenn sie allein bleibt und nicht nochmal heiratet. Das ist kein Befehl, sondern die Meinung von Paulus und er hat auch Gottes Geist empfangen. Also wenn dein Ehepartner gestorben ist, dann bist du frei, zum nochmal heiraten. Es gibt nur 2 biblisch legitime Gründe, wo eine Ehe, der vergängliche Bund von der Ehe aufgelöst wird. Entweder mit dem Tod aufgehoben oder mit dem Ehebruch gebrochen. Aber es gibt keine dritte Option. Das Ganze soll aber im Herr geschehen. Also wenn du nochmal einen Partner suchst, weil dein Vorheriger gestorben ist, dann soll es im Herr geschehen. Entweder ist damit gemeint, dass du dir einen gläubigen Partner suchst, so wählt es auch die Bibelübersetzung, oder dass es auf eine christliche Art und Weise passiert und du gemäß der Richtlinie machst, wo es Gottes Wort gibt. Über die Wiederverheiratung nach einer Scheidung sagt Gottes Wort uns da nichts. Und so wie es der Matthias auch vor ein paar Wochen schon gesagt hat, die Frage ist seelsorgerlich und auch biblisch so komplex, dass wir keine Pauschalaussagen machen dazu, sondern gern das möchten in einem seelsorgerlichen Gespräch mit dir anschauen, wenn du Fragen hast. Und du darfst das gerne auch mit jedem von uns Pastoren machen. Aber auch da, der Paulus sagt, es ist besser für dich, wenn du Single bleibst,
Du handelst besser, als wenn du wieder heiraten wirst. Jetzt soweit mal die ganze Auslegung vom Bibeltext. Das ist tough gewesen heute, oder? Das ist nicht trivial, nicht einfach. Lass uns doch nochmal so, du darfst gerne die Augen zumachen und so die Fragen, die aus dem Bibeltext raus an uns kommen, dir durch den Kopf gehen lassen. Hast du wie der Paulus so ein hohes Ansehen für alle Singles, für Single-Sein? Sei es für dich selber oder für andere, siehst du den Wert drin und die Vorteile, die es hat, zum Single-Sein? Bist du realistisch, was unter den gegenwärtigen Umständen von deinem Leben und auch von der Zeit, wo du drin lebst, das Beste ist? Erkennst du die Vergänglichkeit von allem Irdischen? Bist du dir bewusst, dass sowohl dein Besitz wie auch dein Gefühlszustand, der sich aus deinem Beziehungsleben ergibt, nur vorübergehend, nur vergänglich und nur irdisch ist? Gibt es Vergängliches, was für dich viel zu wichtig geworden ist, wo dein Herz daran hängt, wo du dich davon abhängig gemacht hast? Gibt es Besitz oder Beziehungen, wo du ganz bewusst als etwas sehen solltest, wo du aus Gottes Hand bekommen hast, wo ihm gehört, wo du ihm auch bereit bist, zum wieder zurückzugeben, weil es kommt alles von ihm und es geht auch alles zu ihm hin. Ist dein Fokus in diesem Leben, wie kann ich in dem Beziehungszustand, wo ich bin, Gott dienen? Oder denkst du, wenn ich das hätte und das hätte, dann? Oder bist du bereit, jetzt, so wie du lebst, alles für Gott zu geben? Verschwendest du in deinem Leben zu viel Zeit für Sachen, die keinen Ewigkeitswert haben? Bist du weise auch im Umgang mit deinen unerfüllten Bedürfnissen? Lass uns doch zusammen aufstehen. Und ich bin überzeugt, der Heilige Geist, der heute Morgen da ist, wird zu dir ganz persönlich reden und dir aufzeigen, wie sieht die Anwendung von seinem Wort in deinem Leben ganz konkret aus? Was ist das, was er sich von dir wünschen will? Wo wird er dich ermutigen, wo du richtig unterwegs bist? Wo wird er dich auf eine Gefahr hinweisen, die vielleicht bei dir da ist? Wo wird er dir etwas aufzeigen, wie er die Situation sieht, weil sie du ganz anders siehst? Ich will dich ermutigen, mit deinen Gefühlen auch, die so stark sind, wenn es um unsere Beziehungen geht, nicht allein zu bleiben, sondern das mit Gott und mit anderen zu teilen.